Hallo meine Lieben, heute habe ich mal etwas komplett anderes für euch und zwar wollte ich euch heute mal zeigen, wie ihr anhand von Siebdruck mit euren Vinylfolien eine Tasche bemalen könnt. Mehr dazu zeige ich euch gleich nach dem Intro. Heute geht es, wie gesagt, um Siebdruck. Und wenn man, so an Siebdruck denkt, dann denkt man halt so an die Professionellen, die wirklich hier ein komplettes chemisches Verfahren verwenden, um überhaupt diese Schablonen zu machen und dann auch mit Belichtung und alles Mögliche, also ein Riesentamtam, was Sinn macht, wenn man sich nur auf dieses Textildrucken konzentriert und da halt auch größere Mengen mit einer Schablone macht. Da macht es durchaus Sinn. Wir sind ja hier aber eher so die Hobbybastler und ich wollte euch einfach mal zeigen, wie ihr das wirklich simpel machen könnt und ein super Ergebnis auch bekommt. Aber bevor wir damit anfangen, wollte ich kurz noch was zum Unterschied zeigen zu der Flexfolie. Weil was ich euch bis jetzt immer gezeigt habe, ist, wie man Flexfolie auf Textilien überträgt. Der Unterschied, der größte, ist eigentlich dass Flexfolie ist per se ein ganz, ganz, ganz dünnes Plastik. Und das wird auf das Textil drauf geklebt mit einer Klebeschicht. Das heißt, es liegt nur auf dem Textil drauf. Beim Siebdruck ist es so, dass die Farbe wirklich in die Fasern reingedrückt werden und es sich so mit quasi den Fasern verbindet. Das heißt, da liegt nichts drauf, sondern das ist in den Fasern drinne. Das ist der eine Unterschied und ihr seht es auch, hier, klar ist jetzt eine, die spiegelt, aber per se ist es so, auch gerade bei größeren Flächen, das ist halt, man spürt es ja auch, dass das da auf dem Stoff drauf liegt und das halt Plastik ist so. Bei teilweise Designs macht das Sinn, bei größeren, ich denke, das würde jetzt fast besser werden, wenn man das effektiv drucken würde. Und vom Unterschied auch noch hier, das könnt ihr ja bei 80 Grad waschen. Es ist halt einfach, wenn ihr das sehr, sehr, sehr oft wascht, also ich habe das bis jetzt eigentlich noch nicht gehabt, aber wenn man das wirklich ein Design wirklich sehr lange trägt und oft trägt und immer wieder wäscht, dann kann es sein, dass sich die Teile anfangen zu lösen. Und je nachdem, wenn ihr das mit dem Tumbler machen wollt, das sieht dann halt einfach auch so verknittert aus. Das habt ihr hier nicht. Und der Unterschied ist auch so ein bisschen dieses Vintage. Also selbst wenn hier die Farbe sich mal irgendwann anfängt zu lösen, dann habt ihr so diesen Vintage-Style, den ihr mit einer Flexfolie per se einfach nicht hinkriegt. Also es hat hier auch so einen Design-Effekt. Eben das bei 80 Grad waschen ist kein Problem, also zumindest für die Folie nicht, was immer ihr auch für ein Textil verwendet. Da müsst ihr natürlich dann gucken, dass ihr da die maximale Gradzahl verwendet. Das hier ist bei 40 Grad waschbar. Guckt da einfach auch, dass ihr das auf links dreht, wenn ihr das wäscht. Und ja, der andere Unterschied ist auch, hier könnt ihr nie, wirklich absolut nie, direkt mit dem Bügeleisen hier drauf, weil eben es ist ein dünnes Plastik und das schrumpft euch sofort. Also das erträgt wirklich gar nichts von wegen hier Bügeleisen. Anders hier. Wir werden das, wenn wir fertig sind und das getrocknet ist, werden wir das noch quasi festigen mit dem Bügeleisen und danach, also ich habe das jetzt auch schon einmal gewaschen und einmal gebügelt und da könnt ihr wunderbar mit dem Bügeleisen drüber, macht dem überhaupt nichts. Hier hat es eine kleine Fehlstelle, das liegt nicht daran, dass ich es gewaschen habe, sondern das lag beim Auftragen dran und da werde ich euch zeigen, was ihr beachten müsst, damit es euch nicht passiert. Und ja, der andere Unterschied ist eben, hier verwenden wir Flexfolie, die wir direkt aufs Shirt aufbringen. Hier verwenden wir Vinylfolie, die wir auf das Sieb auftragen. Einmal ausplotten, einmal verwenden
einmal ausplotten, mehrfach hintereinander verwenden. Also ihr könnt es wirklich ein Textil bedrucken, weglegen, nächstes Textil wieder bedrucken. Ihr müsst halt einfach ein bisschen schnell durch den Prozess durch, damit euch die Farbe nicht am Sieb festtrocknet. Aber da könnt ihr echt, keine Ahnung, 10, 20 Stück vom selben Design einfach immer wieder, ihr legt quasi das Sieb drauf, macht Farbe drauf, streicht die entlang, nehmt das wieder weg, nächstes Textil hin, Schablone wieder drauf, Farbe wieder drauf und so könnt ihr das quasi im Akkord machen. Also hier könnt ihr eine Schablone mehrmals hintereinander verwenden. Und die Farbe reicht echt super weit, weil da braucht ihr echt nicht viel Farbe. Das sind so die Unterschiede, die ich euch zeigen wollte. Und ihr seht, also hier natürlich, da könnt ihr mit der Flexfolie könnt ihr extrem filigran gehen. Aber ihr seht auch hier, also ich bin schon auch diese Augeninnenpunkt oder hier dieser kleine Abstand hier, auch da hatte ich absolut keine Probleme. Und genau das hier, zumindest das Design verwenden wir jetzt, um das auf eine weiße Baumwolltasche aufzutragen. Was wir brauchen dafür ist Folgendes. Einerseits habe ich hier schon aus einer Vinylfolie das Motiv ausgeplottet. Da habe ich einfach geguckt, dass ich in etwa so groß bin wie der Screen. Das Motiv ist kleiner, das seht ihr dann gleich, auch wenn ich es entgittert habe. Was hier anders ist, als wenn ihr normalerweise Vinylfolie plottet, dann müsst ihr das ja nicht spiegeln. Für das hier müssen wir die Vinylfolie oder das Motiv, bevor wir es ausplotten, spiegeln, weil das kommt hinten auf den Screen und der Screen kommt so auf die Tasche drauf. Von dem her müssen wir das gespiegelt haben. Von dem her braucht Plotter, Vinylfolie, dann zum Entgittern das Entgitterungstool. Übertragen habe ich hier mein Medium, was ich normalerweise immer verwende. Ich rate euch an, etwas zu nehmen, was nicht zu stark klebt, weil dann habt ihr sonst wirklich Mühe, weil das ist ja hier nicht Glas oder sowas, wo es relativ gut drauf klebt, die Vinylfolie, sondern das ist Silk und da wird es schwierig, wenn dann die Vinylfolie mehr an eurem Übertragungsmedium haftet als an dem Silkscreen, dann ja, wird es ein bisschen ein Gefriemel. Von dem her, ich habe mit dem sehr gute Erfahrungen gemacht und das hat eine mittlere Klebekraft. Das verlinke ich euch unten wie immer. Dann Schere ist nicht schlecht, dann eben den Screen. Und wenn ihr das zum ersten Mal macht, habe ich euch hier eine kleine Empfehlung, nicht gesponsert, aber ich finde es einfach ein cooles Paket. Es gibt hier von Marabu, gibt es so quasi ein Starter-Set. Und da drinnen habt ihr eine Anleitung, wie ihr es machen müsst. Dann habt ihr hier schon mal ein großes Töpfchen Textilfarbe in Schwarz und die reicht echt super weit. Dann habt ihr einen Rakel auch, um das Ganze über den Screen die Farbe zu verstreichen. Ihr habt einen kleinen Spaten, um die Farbe herauszunehmen und aufzutragen. Und ihr habt den Screen selber. Das Ganze kostet 20 Franken. Also da, ich finde das zum einmal austesten, finde ich das wirklich super. Ist halt von der Größe ein bisschen begrenzt. Aber bevor ihr da jetzt einen Speedbowl Screen kauft, vielleicht einfach mal mit sowas testen. Was nicht schlecht ist, wenn ihr Zeitungspapier habt, um euren Arbeitsplatz ein bisschen zu schützen, weil wir arbeiten mit Farbe, ne? Dann brauchen wir noch, um daran drauf zu achten, dass außerhalb, da wo wir das Design haben, keine Farbe durchquillt, könnt ihr entweder mit Blue Painter's Tape arbeiten, das ist ein bisschen teurer, oder ihr könnt ganz einfach hier mit diesem Krepp, Malerkrepp, da könnt ihr auch mitarbeiten, das funktioniert auch. Und dann, um das Ganze noch zu festigen, wenn das dann getrocknet ist, könnt ihr entweder mit dem Bügeleisen drüber, da sagen die, ich muss kurz gucken,
bei 3 Minuten ohne Dampf bügeln. Oder so wie ich das mache, weil ich habe eine Heat Press, die Cricut Heat Press, und da gehe ich einfach 3-mal 1 Minute bei 150 Grad drauf. Und eben wie gesagt, ne, ich habe dieses Motiv hier schon mal gewaschen und gebügelt. Das hält wirklich super drauf. Also da kommt auch beim ersten Mal waschen, kommt da jetzt nicht Farbe raus, wenn man das dann auswischt. Und dann eben das Medium, wo ihr das Ganze drauf machen wollt. Bei mir ist es hier eine weiße Baumwolltasche. Und ja, natürlich dann, um das Ganze sauber zu machen, da werdet ihr auch sehen, sobald wir fertig sind mit dem Drucken, werde ich das sofort auch ausspülen. Und da das wasserbasierte Farbe ist, geht das wunderbar unter lauwarmem Wasser. Ihr könnt, wenn ihr da wirklich ein bisschen Mühe habt, das runterzukriegen, könnt ihr auch eine feine Zahnbürste nehmen und damit wenig Druck das wirklich dem noch ein bisschen helfen, damit das weggeht. Und das war es auch schon, was ihr an Materialien braucht. Jetzt starte ich erstmal damit, dass ich meine Vinylfolie entgittere. Und hier jetzt wirklich darauf achten, dass ihr nicht wie normalerweise das Motiv drauf lasst, sondern hier müsst ihr das, was ihr als Motiv haben wollt, müsst ihr eben gerade wegnehmen. You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different, still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. So, ich habe mein Design entgittert. Jetzt müssten wir das auf die Übertragungsfolie bringen. Dann können wir das ablösen und wenn euch da irgendwas mitkommt vom Design, müsst ihr das nochmal feststreichen. Jetzt ist das auf meinem Übertragungsmedium und jetzt müsst ihr eben den Screen nicht da nehmen, wo ihr die Erhöhung habt, sondern da, wo es flach drauf liegt. Und das bringt ihr jetzt hier so möglichst gerade. Das geht euch dann auch ein bisschen einfacher zum Printen, respektive ich mache es gleich andersrum. Hier einfach wirklich drauf achten, dass ihr keine Bubbles drin habt. Das ist eigentlich das Wichtigste. Deshalb streiche ich das hier jetzt einfach von der Mitte weg. Wirklich so, dass ihr hier keine Bubbles mehr drunter habt. Wenn ihr das gemacht habt, dann könnt ihr wie immer dieses Übertragungsmedium abziehen. Hier einfach eben gucken, dass alles vom Design da drauf bleibt. Lieber langsam arbeiten. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Wenn die runter ist, dann dreht ihr das um und streicht es wirklich nochmal gut fest. Wenn ich da was so ein bisschen angelöst habe, dass ihr da wirklich diese Bubbles oder Luftbläschen da wirklich rauskriegt. Weil das Problem ist, wenn es Luftbläschen drin hat,
dann kann euch die Farbe drunter laufen und so quasi sich auf euer Element übertragen. Und das wollt ihr nicht, ne? Von dem her hier wirklich gucken, dass das gut dran haftet. Voilà. Wunderbar. Das heißt, das Design ist schon mal drauf. Und jetzt können wir ringsherum eben noch das Ganze abdecken, dass wenn ich irgendwo hier mit Farbe so ein bisschen drüber hinausgehe, dass da nicht Farbe sich auf meine Tasche dann überträgt. Es muss jetzt hier nicht über den Rahmen hinausgehen. Ich habe jetzt einfach den Überschuss hochgeklappt. Aber es geht einfach darum, dass hier ringsherum, dass ihr das so abdeckt, dass da, wo ihr keine Folie habt, da nicht fälschliche weiße Farbe drauf rauskommt und ihr wirklich nur euer Design hier habt, wo keine Folie ist, dass das komplett frei liegt. So, und jetzt sind wir eigentlich auch schon ready zum Printen. Und da brauchen wir jetzt, wie gesagt, eben das Element, wo wir das Ganze draufbringen wollen. Dann ist es gut, wenn ihr, weil es kann sein, dass die Farbe durchdrückt, dass ihr zwischen die Schichten, auch wenn ihr ein T-Shirt habt oder so, ein Stück Pappe reinmacht, da wo das Design dann hin soll. Und bei mir geht es jetzt, aber wenn das, was ihr bemalen wollt, zu viele Falten hat, dann wirklich das zuerst kurz aufbügeln. Jetzt gucke ich ein bisschen, wo ich das dann platzieren will. Bei mir wird es in etwa hier sein. Dann nehmt ihr die Farbe und lasst das Töpfchen ruhig offen neben euch liegen, weil den ganzen Überschuss könnt ihr wunderbar wieder abstreichen und den wieder ins Töpfchen reinmachen. Am besten rührt ihr die am Anfang kurz ein bisschen auf, wenn die gerade frisch ist. Und dann nehmt ihr hier einfach und deckt also nicht jetzt da, wo euer Motiv ist, sondern oberhalb, über die komplette Breite, wo ihr das dann runterziehen wollt. Also ich muss hier gucken, dass ich wirklich alles abgedeckt habe. Da gebt ihr hier Farbe drauf, da dürft ihr ruhig ein bisschen, also ruhig genug drauf geben, weil eben den Überschuss, den könnt ihr ja nachher einfach wieder zurück in dieses Töpfchen geben. Und jetzt könnt ihr mit dem Rakel hier den Screen wirklich festhalten, damit sich der nicht mehr bewegt. Also ich mache das hier mit quasi 2 Fingern. Und jetzt streicht ihr mit wenig Druck, nicht hin und her, sondern von oben runter. Ich mache das in der Regel zweimal, maximal 3-mal. Hier wirklich runterziehen, gucken, dass ihr keine Streifen habt und dass alles von diesem Design abgedeckt ist, dass euch eben nicht das passiert, was ich hatte, dass dann zu wenig Farbe da ist, sondern gucken, dass es gut abgedeckt ist und eben nicht hin und her, sonst läuft ihr Gefahr, dass das drunter läuft, sondern hier wirklich einfach einmal gut runterziehen. Und ihr seht, den Überschuss, den ich jetzt habe, den kann ich wunderbar hier wieder abstreichen und dann ist er wieder in diesem Töpfchen drin. Und jetzt vorsichtig den Screen anheben. Da hatte ich hier teilweise Stellen, wo es nicht so ganz gut war. Am besten, ihr versucht es wirklich so auf einem Stück, wo es nicht schade drum ist, damit ihr ein Gespür dafür bekommt, wie fest ihr da drücken müsst, wie viel Farbe ihr da drauf geben müsst. Aber ich finde es eigentlich auch cool, weil es eben genau diesen Vintage-Touch hat.
das legt ihr jetzt beiseite, damit es trocknen kann. Und wie gesagt, jetzt könnt ihr das nächste Element nehmen. Wieder hier den Pappkarton reinmachen. Die Schablone, da wo ihr das Motiv haben wollt, drauf machen. Und jetzt nicht mehr verrutschen, ne? Jetzt gebt ihr wieder oben Farbe drauf. Und guckt da wirklich, dass ihr euch die Sachen, die ihr bedrucken wollt, schon bereit legt, weil ihr müsst hier, was nicht passieren darf, ist, dass euch die Farbe hier auf dem Screen eintrocknet. Deshalb wirklich eher zügig arbeiten. Ich gehe jetzt hier kurz trotzdem von der Seite rüber, auch wenn ich gesagt habe, ich sollte das nicht machen, weil ich vorhin das Problem hatte, dass genau die Seite, dass an den Seiten hier zu wenig Farbe drauf hatte. So, auch den Überstand oder den Rest wieder abstreichen. Und das Ganze auch wieder vorsichtig anheben. Voilà, jetzt habe ich definitiv eine bessere Deckung. Das sind jetzt auch schon die zwei, die ich machen wollte. Wie gesagt, ihr könnt da weitermachen und weitermachen und weitermachen, bis ihr alles bedruckt habt. Ich gehe jetzt hin und wasche die Sachen, die jetzt Farbe dran haben, kurz aus. Sharing stories that we never had, the end is real. I think we're searching for reasons not to be like them. We fly around like paper planes, they never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different. Wenn ihr den Screen ausgewaschen habt, dann könnt ihr den ganz einfach an der Luft trocknen lassen. Ihr habt gesehen, ich bin so mit einer kleinen Zahnbürste. Wirklich nicht viel Druck, sondern einfach nur der Farbe so ein bisschen helfen, damit die sich auflöst. Und eben, ich wasche es immer zuerst so ein bisschen an und dann nehme ich den Kleber und die Vinylfolie weg. Und dann kann man das so trocknen lassen. Was wir auch trocknen lassen müssen, sind unsere Motive. Das geht, je nachdem wie viel Farbe ihr da drauf gemacht habt, geht das schneller oder weniger schnell. Das seht ihr aber, im Moment ist sie glänzig und wenn sie nicht mehr glänzig ist, dann ist die in der Regel gut getrocknet. Ich lasse sie sicher eine halbe Stunde sicher, am besten eine Stunde. Und dann geht ihr damit der Heat Press. Ich mache immer ein Backpapier oben drauf beim ersten Mal. Und gehe da dreimal mit 150 Grad für 1 Minute drauf. Und eben wenn ihr es mit dem Bügeleisen machen wollt, da ohne Dampf. Und das auch für 3 Minuten, das einfach fixieren. Auch da würde ich euch raten, dass ihr ein Stück Backpapier drüber legt, jetzt beim ersten Mal. Aber das Ganze mit der Heat Press zeige ich euch nachher kurz, sobald es getrocknet ist. Das Ganze ist jetzt bei mir getrocknet und einfach nochmal zum Repetieren, während die Heat Press bei mir aufwärmt. Was wichtig ist, bevor ihr mit der Farbe drüber geht, legt wirklich etwas zwischen die Schichten drauf, weil das Bleed, also da geht schon ein bisschen Farbe durch, weil das eben in die Stofffasern reingeht. Das andere, das hier hatte ich schon mal ein anderes Mal gemacht und da habe ich eigentlich ein extrem gutes Ergebnis hinbekommen. Ihr seht, die Kanten sind hier wirklich super schön. Das Einzige war, hier bin ich mit der Farbe nicht ganz runtergekommen. Aber versucht da wirklich, bevor ihr auf euer Material geht, nehmt da einen Stoff, der ähnlich ist wie das, was ihr nachher verwendet und testet es einfach mal aus, wie viel Farbe ihr braucht, mit welchem Druck ihr streichen müsst, dass das Schöne kommt auf dem Material, was ihr haben wollt. Dann eben genug Farbe oben auf den Screen drauf geben und das schön gleichmäßig runterziehen
Und eben auch nicht hin und her streichen, so wie ich das beim zweiten Motiv gemacht habe, weil, ihr seht, was hier passiert ist, das fängt dann an zu bleeden. Also dass hier so quasi so ein kleines bisschen ausläuft. Das ist genau dadurch entstanden, dass ich von verschiedenen Seiten dran bin. Was ihr auch darauf achten solltet, dass ihr keine Striche drauf habt. Ihr seht es auch auf dem Screen drauf, wenn ihr mit dem Rakel runterzieht und dann nebendran noch runterzieht und zu viel Farbe drauf ist, dann gibt es hier so wie quasi diesen Strich, den man nachher sieht. Darauf achten, das heißt, wenn ihr einen größeren Screen habt, also zum Beispiel den Speedboard, der dann schon größer ist, da habt ihr auch ein größeres Rakel. Also das Ziel ist schon, dass ihr quasi mit einmal ziehen die ganze Farbe einmal über das Motiv drüber ziehen könnt und da nicht zu oft hin und her und von allen Seiten drüber müsst. Beim einen, da hat es ja ziemlich viel Fellfarbe, wo ich zu wenig quasi Farbe hatte. Da bin ich mit einem feinen Pinsel noch hin und habe versucht, das noch so ein bisschen auszubessern. Das ist was ihr machen könnt. Aber eben Ziel sollte sein, dass es beim ersten Mal richtig kommt. Ich würde sagen, das ist alles, woran ihr denken müsst. Genug Farbe, schön einmal runterstreichen, nur von einer Seite, nicht hin und her. Und eben gucken, dass das ganze Motiv gut abgedeckt ist. Und jetzt, um das zu fixieren, gehe ich da eben noch mit der Heat Press drauf. Das heißt, ich lege mir das hin, mache ein Backpapier drauf. Die Heat Press habe ich auf 150 Grad eingestellt und 60 Sekunden. Und das mache ich dreimal. Und wenn ihr das eben mit dem Bügeleisen macht, dann geht ihr einfach 3 Minuten lang ohne Dampf auf das Motiv drauf. Wenn die 60 Sekunden durch sind, hebe ich das kurz und lasse das kurz so ein bisschen ausdampfen. Und dann gehe ich noch zweimal drüber. Und wenn ihr das gemacht habt, dann ist es wirklich, sitzt das fest auf der Tasche drauf und da kommt auch keine Farbe mehr runter und die kann so eben auch bei 40 Grad gewaschen werden. Versucht es mal aus. Ich würde euch wirklich raten, um das zu probieren. Dieses Set finde ich wirklich super, einfach um das mal zu testen. Für die 20 Franken eine gute Investition. Ist klar ein bisschen fehleranfälliger, als wenn ihr das ganz einfach mit einer Flexfolie macht. Aber ich finde halt den Effekt, also das, so wie es dann schlussendlich aussieht, finde ich extrem cool. Und eben auch, dass es nicht Plastik ist, sondern dass es wirklich Farbe ist, die im Stoff drin ist. Und naja, wenn ihr da wirklich so ein bisschen übt, dann kriegt ihr den Dreh auch schnell raus und dann passieren da euch auch weniger Fehler bei. Und naja, das war eigentlich auch schon alles, was ich euch heute zeigen wollte. Was ich vorhin noch ganz vergessen habe zu sagen, was auch einen wesentlichen Beitrag dazu gegeben hat, dass das Ganze nicht so 100%ig super funktioniert hat, war das, dass ich diese Tasche hier, die habe ich effektiv direkt aus der Verpackung genommen und die so bedruckt. Und die werden, wenn die neu sind, die werden so gewaschen, dass da so ein Anteil Stärke mit drin ist. Und das führt dann dazu, dass eure Farbe oder das Material die Farbe nicht so gut annimmt. Und deshalb hat es auch so ein bisschen dieses Ausfransen gegeben. Und deshalb hier noch der Tipp, einfach wenn ihr euch solche Taschen kauft, dann wascht die zuerst kurz und bügelt die und geht erst dann mit der Farbe drauf, dann funktioniert das auch noch ein bisschen besser. Ansonsten hoffe ich natürlich, dass euch das Video gefallen hat und auch die Idee und dass ihr da auch Lust habt, das Ganze auszuprobieren. Die Materialien, die ich verwendet habe, die werde ich euch unten in die Links reinstellen. Und wenn ihr meinen Kanal bis jetzt noch nicht abonniert habt, dann tut das doch bitte, weil das hilft mir tatsächlich auch. Und ich hoffe, wir sehen uns in einem meiner nächsten Videos wieder. Bis bald! Swept off